Hallo zusammen und willkommen zu einer neuen Folge von Michaels Modellbaustube. Wie schon in der ersten Folge von der Modellbauschule angekündigt, da schauen wir uns heute das wichtigste Werkzeug für euer erstes Modell an. Also, bis gleich! In der letzten Folge, da habe ich euch ja gezeigt, welche Infos ihr auf einer Bausatzverpackung findet. Ja, jetzt ist das gute Stück gekauft und man möchte loslegen, aber welches Werkzeug braucht man denn jetzt? Eines vorweg, ihr müsst jetzt nicht gleich ein Vermögen ausgeben und euch allen möglichen Firlefanz kaufen. Der kommt nämlich später von alleine. Eigentlich braucht es zu Beginn nur folgende einfache Dinge. Und zwar einen Cutter oder einen Seitenschneider. Der ist dafür da, um Teile aus dem Gussast zu trennen. Mit so einem Werkzeug, da habt ihr die volle Kontrolle über den Schnitt und trennt die Teile sauber und einfach ab. Qualität hat da aber seinen Preis. Dafür hat man das Arbeitsgerät bei richtigem Einsatz viele Jahre. Für den Anfang empfehle ich euch diesen da, von Faller, wie man unschwer erkennen kann. Der ist nämlich preiswert und schneidet super, vor allem bei etwas dickeren Angüssen. Ein weiteres unverzichtbares Tool, das ist so ein kleines Japanmesser. Ja, mit diesem kann man die Reste vom Anguss wegschaben, kleine Teile durchtrennen oder Fischhaut beseitigen. Fischhaut, was das genau ist, das erfährt ihr dann im nächsten Teil. Achtung, die Klingen von solchen Messern sind sehr scharf. Passt dabei auf eure Finger auf. Und auch da hat man wieder die Wahl zwischen teurere und günstigere Messer. Aber eigentlich zählt dann nur der Griff. Liegt euch der gut in der Hand, dann könnt ihr euch die Klingen dazu nämlich extra kaufen. Und die machen dann auch den Preis. So, weiter geht's mit dem Schleifpapier. Gerade zu Beginn, da wird man von den vielen Zahlen, die da draufstehen, fast erschlagen. Wer sich vorher noch nie mit Schleifmittel auseinandergesetzt hat, der steht hier mal vor einem Rätsel. Die Lösung ist aber ganz einfach. Die Zahl gibt die Körnung an und damit die Feinheit des Papiers. 180 zum Beispiel, wie ich es jetzt da habe. Das ist sehr rau, ne, das hört man glaube ich nicht da drüber vor, und reißt die Oberfläche stärker auf als zum Beispiel das ist ein 3000er, was ich da habe. Ja, man sieht es ja schon im Video, glaube ich, dass das auch schon ganz andere Oberfläche hat. Dazwischen, zwischen 180 und 3000, da gibt es alle möglichen Abstufungen und bei 3000, da ist er bei weitem noch nicht Schluss. Ohne jetzt zu stark da ins Detail zu gehen, für den Anfang, da empfehle ich euch ein 600er und ein 1000er. Warum die zwei? Ein 600er eignet sich ganz gut, um Angüsse zu versäubern, und das 1000er, das glättet das Ganze schön aus. Wie gesagt, wir reden da vom Anfang, andere Abstufungen und Körnungen kann man sich jederzeit nach Belieben kaufen. Man hat beim Schleifpapier die Wahl zwischen so traditionellem Papier oder solchen Schwämmen. Es gibt dann auch noch so Schleifsticks. Ich persönlich bevorzuge da diese Schwammvariante, weil mir diese einfach besser in der Hand liegt. Aber da muss ja jeder selber draufkommen, was ihm da besser gefällt. Das nächste sehr wichtige Werkzeug ist die Pinzette. Zu dem Thema habe ich schon mal ein anderes Video gemacht, da es da eine Vielzahl an Ausführungen gibt. Auch hier braucht ihr jetzt wieder keine Angst haben, was, wie, wo. Es reicht eine einfache Spitzpinzette, so wie ich sie da jetzt in der Hand habe. Von solchen aus dem Badezimmerschrank, da rate ich aber definitiv ab. Die haben meistens eine flache und vor allem sehr grobe Spitze. Kleinteile lassen sich damit nicht wirklich gut fassen und daher ist so eine mit Spitz fast am besten, weil mit der seid ihr auf der sicheren Seite. Und last but not least, der Pinsel. Wer schon mal vor einem Pinselregal gestanden hat, der weiß, dass es auch da alle möglichen Varianten gibt. Flachpinsel, Fächerpinsel, Spitzpinsel und so weiter. Und dann stehen da auch noch Zahlen drauf. Um Himmels Willen, was ist jetzt los? Die Zahlen, was da drauf stehen, die stehen eigentlich nur für die Größe des Pinsels. Ne? Also ein 00er hat eine kleine, feinere Spitze als ein 5er Pinsel.
Außerdem gibt es Pinsel aus Naturhaar, die sind meist aus Marder, oder solche mit synthetischen Fasern wie jetzt da. Letztere, die sind ein bisschen günstiger und heutzutage stehen sie ja in der Qualität den Echthaarpinseln in nichts mehr nach. Doch welche Pinsel braucht man denn jetzt zu Beginn? Am besten, man holt sich zwei in spitzer Form, ne? Das einen kleinen und einen bisschen größeren, und einen Flachpinsel oder zwei, je nachdem, was man bauen möchte, weil die Größe, die hängt natürlich auch von eurem Bauvorhaben ab. Ihr werdet aber selber sehr schnell merken, dass man mit so einem kleinen Pinsel natürlich länger braucht, um Teile zu lackieren, als wie mit so einem großen Pinsel. Jo, und bevor ich es vergiss, eine kleine Schere, so wie da, ne, ist auch noch ganz nützlich, doch für was man die braucht, das erfährt ihr im weiteren Verlauf dieses Kurses. Fassen wir also wieder kurz zusammen. Wir haben einen Cutter, um die Teile aus dem Guss auszutrennen. Wir haben ein kleines Japanmesser, um Sachen zu schneiden oder Teile zu versäubern. Wir haben das Schleifpapier, um noch feiner zu versäubern und Schleifarbeiten durchzuführen. Dann eine Pinzette, um die Teile zu greifen, und natürlich Pinsel, um sie anzumalen. Das ist für den Anfang eigentlich eure Grundausrüstung. Mit der kann man zu Beginn einmal loslegen. In der nächsten Folge, da öffnen wir dann den Bausatz und begutachten die Teile. Denn auch da gibt es einige Dinge zu beachten, die man am besten schon vor dem Kauf gewusst hätte. Bis dahin, da wünsche ich euch wie immer eine gute Zeit und viel Spaß beim Modellbau. Euer Michael.